In my lifeline, told me in my lifetime, my name will help like a To find your dream, tell me And I'm back on my grind Hä? Boah, weiß ich aber nicht, ob das TikTok so smart ist. Ist es W, aber Boah, weiß ich nicht, ob das TikTok so smart ist, Bro. Das ist gar nicht smart, das TikTok. Bro. Also ist geil und so, aber Digger. Wäre, glaube ich, lieber privat gewesen, besser. I guess. Oder das ist wieder so ein TikTok, was halt einfach nur so ist. Auf Homie-Basis, I guess. Aber das ist halt das Problem, ganz TikTok denkt jetzt Oh, Digger. Checkt ihr? Und vielleicht ist das einfach so auf normal einfach. Oh, Digger. �